eine liebe eine familie ein leben meine perfekte welt mein traum den ich glaubte für immer halten zu können bis alles in sich zusammenbrach und mein glück nur noch eine fassade wurde die ich mit schmerz und kummer ertrug man sagt gott gibt uns nur so viel wie wir tragen können wie hätte ich je ahnen sollen dass er mir so vieles zutraut mein leben verläuft wie ein baum voller blüten habe ich mein leben einmal im griff so dass alles um mich blüht und strahlt dann beginnen die blüten zu fallen immer und immer wieder und dann stehe ich wieder da nichts ahnend ob ich den nächsten winter überleben werde du vergisst dabei jedoch dass jedes mal wenn ein baum neu blüht er dadurch stärker und prachtvollere blüten tragen wird jeder neue anfang ist schön so wie jede neue blüte die du in deinem leben tragen muss